Hallo und herzlich willkommen bei Ländle TV, der Tag. Heute mit diesen Themen. Christian Gantner als neuer Landesrat angelobt, Direktberater des Jahres 2017 gekürt und das Wetter bleibt frühlingshaft. Im Saal der Wirtschaft im Wifi in Dornbirn war Feierstimmung angesagt. Die Direktberaterinnen und Direktberater des Landes trafen sich zur Auszeichnung vom Direktberater 2017. Die Fachgruppe in der Wirtschaftskammer organisiert alle 2 Jahre die Wahl zum Direktberater des Jahres, um die Leistungen im Direktvertrieb zu ehren. Mobil, modern und menschlich. Dieses Motto hat sich der Direktvertrieb auf die Fahnen geschrieben und die stetig steigenden Zahlen zeigen, dass dies bestens funktioniert. So ist es, ja. Ich meine, es ist einfach ein Geschäft, eine Branche, die dem Zeitgeist entspricht. Zum einen wollen die Menschen mehr Geld, weil es notwendig ist. Die Lebenshaltungskosten werden immer schwieriger zu bewältigen und ein Zusatzeinkommen tut allen gut. Zum anderen sind Flexibilität und Verbindung von Beruf und Familie einfach Dinge, die den Menschen wichtig und wertvoll sind. Und gerade das erfüllt der Direktvertrieb im höchsten Maße. Vorarlberg sieht man ja immer als Österreicher ein bisschen als das kleine Land. Und dann denkt man an eine Handvoll Leute. Und wenn der Saal dann voll ist, ist das in Relation gesehen zu Niederösterreich oder so ja gewaltig, was sich hier abspielt. Für die beiden Siegerinnen in den Kategorien klassischer Direktvertrieb und Multilevel-Marketing ist klar, der Direktvertrieb ist ihre Berufung und die Auszeichnung ist eine schöne Anerkennung für die geleistete Arbeit. Also für mich ist dieser Job drum absolut eine Berufung, weil ich mit Menschen zu tun haben darf, mit wundervollen Menschen, wo zum Teil schon große Freundeskreis bildet sich auch, weil die Kunden einfach nicht nur der Kunde ist, mit dem ich was verkaufen will, sondern der Kunde, zu dem, wo ich einen persönlichen Zug, wo mich das Leben von ihm interessiert und wo mich einfach als Mensch interessiert. Das ist meine Berufung. Darum mache ich den Job. Die Anerkennung ist das Allerhöchste in unserem Beruf, egal ob ich auf der Party bin, egal ob ich bei Meetings bin, egal ob ich andere Kollegen treffe, wo man sich Anerkennung geben kann. Also Anerkennung ist Platz Nummer 1 bei uns Frauen, wo uns Unmögliches möglich machen lässt, weil man oft einmal gar nicht so gierig aufs Geld sind, sondern auf die Anerkennung und wo wir über uns selber hinauswachsen, wenn wir es lernen zum Annehmen. Bei einem Kompliment sagen, danke. Beim Vortrag vom Direktvertriebspapst Michael Zacharias wurde dann noch klar, dass dieses Berufsfeld großes Potenzial für die Zukunft hat. Alleine schon deswegen, weil laut Statistik über 90% absolut zufrieden mit ihrer Arbeit sind. Und das merkte man auch an diesem Abend. Allen Ausgezeichneten einen herzlichen Glückwunsch. Der Vorarlberger Landtag hat am Mittwochvormittag Christian Gantner als Landesrat angelobt. Der 37-Jährige folgt Erich Schwärzler nach, der nach 25 Jahren wegen eines Krankheitsfalles in der Familie sein Amt in der Landespolitik zurücklegte. Christian Gantner wurde mit der Zustimmung von 28 der 36 Abgeordneten zum neuen Sicherheits- und Agrarlandesrat gewählt. Somit übernimmt er alle Agenden von Erich Schwärzler. Seit 2004 gehört der dreifache Familienvater dem Vorarlberger Landtag als Abgeordneter an. Heute war ein besonderer Tag für ihn, doch auch scheinbar große Tage beginnen ganz normal. Der Tag hat wie jeder angefangen, 5 Uhr Stallarbeit. Ich denke, das ist wichtig, auch ein besonderer Tag beginnt ganz normal und mir ist das wichtig, zu mir und auch die Bodenhaftung zu behalten. Jetzt geht der Tag weiter von der anderen Seite der Bank aus, jetzt auf der Regierungsbank. Macht das einen Unterschied? Die Perspektive ist eine andere, rein vom Blickwinkel. Ich denke, es werden sich natürlich auch andere Sachen ändern. Wir haben zum Mittag schon den ersten Termin, wir haben am Nachmittag Termine. Es läuft, ich bin angekommen. Die Sitzung des Landtags stand vor der Angelobung von Gantner ganz im Zeichen des Abschieds von Erich Schwärzler. Rund 25 Jahre war Schwärzler unter 3 Landeshauptmännern als Landesrat tätig. Ja, vor allem bin ich glücklich darüber, dass ich vor 25 Jahren Erich Schwärzler in die Regierung geholt habe. Das war zunächst gar nicht so klar, dass er sich zu einer solchen außerordentlich starken Persönlichkeit entwickelt, aber ich habe ihm damals vertraut und wusste, dass er schon
seine Sporen im Parlament, auch im Nationalrat, verdient hat. Und mein Vertrauen wurde mehr als erfüllt, sondern übertroffen. Er war ein überaus engagierter Landesrat, hat sich bemüht um den Kontakt mit der Bevölkerung und hat sich in die Themen hineingearbeitet wie kaum ein anderer, hat Programme entwickelt und konnte auch Fraktionen und die öffentliche Meinung überzeugen und hat daher sehr, sehr viel bewegen können. Ein ganz lustiger Typ, ein humorvoller Typ. Die Langsamkeit war nicht seine Sache. Schnelle Entscheidungen, allzeit bereit, war auch etwas, was ihn ausgezeichnet hat. Er hat immer gesagt, 7 Tage, 365 Tage, 24 Stunden, immer verfügbar. Also er ist schon eine besondere, auch Politikerpersönlichkeit. 30 Jahre aktiv, parteiübergreifend gewirkt. Ich danke ihm persönlich sehr für viel persönliche Freundschaft, für viel politische Freundschaft, für viele gemeinsame Aktionen. Aber natürlich auch alles Gute für die Zukunft zu wünschen, ist jetzt wichtig. Auf seine Familie kommt nicht so eine leichte Zeit zu. Und da wünschen wir ihm auch viel Zuversicht, viel Hoffnung, viel Gottvertrauen. Es möge ihm auch vieles gelingen. Er hätte es verdient, dass die Dinge auch wirklich so laufen, wie er sich vorstellt. Und nun die weiteren Meldungen des Tages kurz zusammengefasst. Am späten Mittwochvormittag brach in der Nähe der Bahnstrecke Innerbratsbludenz ein Waldbrand aus. 150 Einsatzkräfte und der Polizeihubschrauber Libelle sind neben 2 weiteren Helikoptern im Einsatz. Aufgrund der Thermik hat sich das Feuer rasch ausgebreitet. Tankfahrzeuge pendelten ins Gebirge, um die Einsatzkräfte mit frischem Wasser zu versorgen. Laut Joachim Hilbrand von der Feuerwehr Bratz herrschen aufgrund des steilen Geländes und der Hitze erschwerte Bedingungen vor. Und wie es mit dem gestrig bekannt gewordenen Aus für IKEA in Lustenau weitergeht, wurde heute in einem Pressegespräch erörtert. Laut der Rechtsabteilung der Landesregierung ist die für 27. Mai anberaumte Volksabstimmung durchzuführen. Da sie jetzt jedoch gegenstandslos ist, würde diese Abstimmung zur Farce verkommen. Das will Bürgermeister Kurt Fischer nicht widerspruchslos hinnehmen. Das Grundstück, auf welchem das Möbelhaus gebaut werden sollte, soll nun bestmöglich einer neuen Nutzung zugeführt werden. Fischer wolle deshalb eine baldige Vertragsauflösung mit IKEA erreichen. Bei uns geht es gleich weiter mit den Schlagzeilen der Vorarlberger Nachrichten von morgen. Der Landtag hat am Mittwoch den Abgeordneten Christian Gantner zum neuen Sicherheits- und Agrarlandesrat gewählt. Vehement wehren sich die Pflichtschullehrer gegen die Aussagen von Landeshauptmann Markus Wallner, die Deutsch-Förderklassen würden auch in Vorarlberg im Herbst eingeführt. Und in Bratz ist am Mittwoch der 3. Waldbrand im Oberland innerhalb von 3 Wochen ausgebrochen. 150 Feuerwehrleute waren im Einsatz. Das war's auch schon wieder von meiner Seite. Sie sehen im Anschluss noch die Wettervorschau. Ich bedanke mich für Ihr Interesse und würde mich freuen, wenn Sie auch morgen wieder einschalten. Bis dann. Tschüss. Der Donnerstag startet im Norden föhnig aufgelockert und meist trocken. Nur ganz vereinzelt kann in der Früh vom Süden ein Schauer durchziehen. Richtung Montafon überwiegt eine dichte Staubewölkung und hier sind jederzeit einzelne Tropfen denkbar. Tagsüber legt der Föhn an Stärke zu und in einzelnen typischen Föhntälern, wie zum Beispiel dem Brandnertal, sind Sturmböen um 75 km/h zu erwarten. Ab den Mittagsstunden ist es in allen Landesteilen freundlich mit Sonne und harmlosen Wolken. Am Nachmittag werden 10 Grad in Wart und bis 21 Grad bei Föhn zwischen Feldkirch und Dornbirn erreicht. Am Freitag lässt der Föhn etwas nach, dennoch geht es ganztags freundlich mit Sonne und ein paar durchziehenden Wolken weiter. Im Bergland sind ganz vereinzelte Schauer nicht ganz ausgeschlossen. Am Morgen im Rheintal um 8 Grad, nachmittags bis 18 Grad. Am Wochenende geht es aus heutiger Sicht mit dem ruhigen Frühlingswetter mit Sonne und Wolken weiter. Lediglich an den Nachmittagen sind in den Bergen einzelne kurze Schauer nicht ausgeschlossen, oft bleibt es aber trocken. Die Temperaturen liegen an beiden Tagen im Rheintal um oder knapp über 20 Grad.